Sie ist die erste deutsche Truckerin Norwegens. Asphaltkatze Annette geht nichts über den Platz auf dem Bock. Also bevor ich das Lkw-Lenkrad loslasse, muss man mich hier in der Waagerechten rausholen. Ich glaube, eine andere Möglichkeit gibt es nicht. Trucker Blondine Lissi ist die Sattelzugkönigin. Ihre Abenteuerlust grenzenlos, ihre Stärke Vollgas. Ich habe einen schweren Fuß, das heißt ich fahre nicht gerade langsam. Mit Charme und Können kämpft Katrin gegen überholte Klischees. Die Nachwuchstruckerin hat ihren Traumjob gefunden. Lkw-Fahren ist meine absolute Leidenschaft und hätte ich vorher gewusst, dass mir das so einen Spaß macht, dann hätte ich es schon viel früher gemacht. Trucker-Co-Girls Cindy kutschiert am liebsten Rindviecher durch die Gegend. Truckfahren bedeutet für mich Freiheit. Janas große Liebe heißt Darfeline und hat sechs Zylinder. Die Truckerin verbringt selbst ihre Freizeit mit dem eigenen Lkw. Ja, ist immer so schön gestört, aber geil.